Soundcloud noch angucken. Manu singt, Rihanna Diamonds. Ist das jetzt eine reine Manuelsen-Mois-Geschichte oder was? Wir haben Manuel sehr schwer aufgehalten, nicht eine weitere Vorgabe zu liefern. Und deshalb entsteht jetzt ein Format, wo Manuel für euch Songs einfach covert. Wenn ihr diese Idee feiert, dann like das mit eurem linken Ohrschloch aus eurem Daumen. Er covert heute zwei Songs. Beginnend mit Rihanna, Shine Bright Like a Ohrschloch. Bist du bereit, Manuel? Immer. Okay, ich gebe dir den Beat, Bro. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea. I just to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. You a shooting star, I see a vision of ecstasy when you hold me. Ey, ich find's einfach so wild, das ist einfach ein Format, wo Manuelsen einfach nur singt bei Mois. Ich find auch die Qualität, Digga, das ist so, also das Mic ist echt heftig, Bro, ich brauch's ja glaub selber. You're beautiful like diamonds in the sky. I too, I, so alive. Beautiful like diamonds in the sky. Ich genieße es immer, Manuelsen so singen zu hören, weil ich glaube, der ist schon in einer stabilen Gruppe. Er selber sieht aus wie so eine krasse Wand einfach, keine Ahnung. Er sieht aus wie eine krasse Wand. Was muss der noch singen, der liebe Manuel? Wir schießen den Vogel komplett ab mit Alicia Keys Fallen, aber es ist sehr schwer. Also es ist wirklich sehr schwer. I keep on falling. In a love with you. Sometimes I love you. Sometimes you make me blue. Sometimes I feel used. Der Song ist doch krass schwierig, Digga. Holy shit, Mann. Jetzt will ich sehen, wie die es selber macht. Ganz ehrlich, sorry, dass ich pausieren muss. Wenn du so ein Künstler bist, ist doch übel scheiße, Real Talk. Du bist im Studio, du nimmst so einen Song auf. Das dauert ewig, weil der so schwierig ist. Und dann merkst du erst im Nachhinein, als du ihn released hast, du musst die Kacke einfach noch live bringen. Digga, ich würde den Song einfach immer skippen. Ich würde den live aber komplett vergessen, Digga. Gar keinen Bock, so eine schwere Scheiße live zu singen, Digga. Ist doch so. Klingt auch ein bisschen jetzt gerade wie so ein Paarungsruf von irgendeinem Tier, Digga. Keine Ahnung. Klingt echt so, als ob da irgendjemand Bock hat, ein Tier wegzuflexen. No front natürlich, klar. Jetzt geht's ab. Wirklich, Real Talk, die muss sich so anstrengen. Die fokussiert sich gerade so krass. Deswegen hat die dieses Intro gebraucht, weil der Song so scheiße anstrengend ist. Ah, übelsick, Digga. Ey, ganz ehrlich, die Leute, die halt alles auf Autotune raushauen, unter anderem auch Nico, Peter und ich, die alten Musik-Challenges, Kuss geht raus, Mann. Es geht wohl im Chat. Nee, oder? Bruder, Pietro ist am Start. Pietro, ich hab Real Talk gerade noch gedacht, ich würde das Lied gerne mal von dir hören. Pietro, no joke, ich habe wirklich gerade noch gedacht, ich würde den Song gerne einfach mal von dir hören. Und ich würde es auch sehr feiern, wenn du mich jetzt über FaceTime anrufen würdest und uns den Song hier präsentierst. Würde ich ultra entspannt finden. So, ein bisschen Druck aufgebaut. Pietro absolut nicht mehr da. Also, entweder das Szenario, Pietro findet mich in seiner Kontaktliste nicht auf seinem Handy oder er ist einfach raus. Ich schätze zweiteres, Pietro ist einfach raus. Bruder, dieser Song ist zu schwer leider. Ey, Pietro. Hey, Manuelsen hat's auch geschafft, Bro. Und Manuelsen singt bestimmt nicht in seiner Freizeit Alicia Keys, sondern keine Ahnung. Schiebt irgendwelche Drive-Bys. Null, no front. Ey, ganz ehrlich, Chat, was wünscht ihr euch für einen Song? Ich überlege gerade auch, was kann Pietro noch singen? Wäre schon nice, jetzt noch so auf Knossi-Style hier noch von Pietro live gesungen zu haben. Ich soll anrufen. Okay, warte, ich rufe an. Was geht, Bro? Guck mal, wie jung ich da noch war. Guck mal. Warte. Ah, sie ist hier auf dem Bildschirm. Ja, Dinger, ich hab's in Stefanos Story gesehen. Warte mal, also. Ich muss ganz kurz.
Warte, gib mir eine Sekunde, ich rufe dich sofort fest, Mann. Ich bereite alles vor, ja? Okay. Okay, ciao. Ciao. Oh, Mann. Digga. Ey. Fuck, was bereitet er jetzt vor? Ich wollte auch jetzt nicht irgendwie zu krass fordernd sein. Holy shit. Eine Minute, 37 Sekunden später. Du darfst jetzt einen Song aussuchen. Ich dachte, ey, lass den Chat entscheiden, ja? Aber mach's mir nicht so schwer, bitte. Chat, ein Song für Pietro Lombardi. Warte, wie halte ich die Scheiße jetzt am besten, Digga? Ich meine es wirklich auf Risiko. Ihr entscheidet, was ich singe, ne? Ey, Chat, ihr entscheidet. Aber fick mich nicht, okay? Die schreiben CL500. Chat, jetzt seid einmal nicht retarded, please. Alge von Knossi. Warum C? Schreib doch nicht, schreib bitte All of Me von John Legend. Du wolltest Falling von Alicia Keys, ne? Aha. Schön, weil das ist ja so eine Frauentonlage. Ja, was von Robbie Williams? Einer hat es geschrieben. Alicia Keys, hier, warte mal. Falling, Alicia Keys. Okay, ich versuch's mal. Okay. Alicia Keys ist für einen Mann unmöglich. Es gibt, aber Manuel hat auch was für Männer gefunden, ein bisschen tiefer. Ja, ja, aber den habe ich gerade nicht hier. Tududu. Sieht man das? Okay. Wann geht es jetzt los? Sometimes I love ya. Sometimes you make me feel good. Sometimes I'm good. Ist zu schwer, das geht nicht. Okay, kein Problem. Ey, Robbie Williams, Angels wäre sick. Oha, warte. Wir nehmen den einfach hoch, sorry, Bro. Ja, ihr nehmt so Songs, wo voll hoch sind, Alter, weißt du? Ey. I'm sitting away. There's an angel come to play my ich mach was ich will, okay? Okay. Ganz ehrlich, du kotzt mich langsam an, Sascha, ehrlich. Ich mach gar nichts, Bro. Mit deinen komischen Angel, was weiß ich, bring mich doch nicht in die Zwickmühle, Alter. Bist du angeschnallt? Ich bin angeschnallt, real talk. Oh, jetzt hab ich was. Oh, shit, pass auf. Mein Arm fällt fast ab, Lul. Okay, ich mach mir das Leben einfach, okay? Ja. Dass du auch an mich denkst, doch schon wir uns sehen, ist unser Blick gesehen. Fleischkoffer. It was at this moment that he knew. He fucked up. Es ist vorbei, ich lieg hier allein, schlaf ohne Zeit. Es tut schon wieder weh. Du warst die eine, ich wollte sonst keine nur dich. Es tut schon wieder weh, es tut schon wieder weh, es tut schon wieder weh. Oh, oh. No. Okay, pass auf, Remix. Remix. Ich bin dran, ich find's geil. Pass auf, gib dir den Remix. Pass auf. Sascha, bist du da? Ich bin da, Bro. Meine Nachbarn auch. Baby, gib mir love. Baby, gib mir love. Ja, mein Herz ist so performen. Dein Booty ist so hard. Baby, get me love, yes, you're missing so long. So come and get me gone. Oh. Und wie geht der Song eigentlich? Pass auf. Losing my mind on a tiny arrow. Und Chat. I never have to reel me on the shelf. No, don't lose who you are in the blow of the star. Seeing is deceiving, dreaming is believing,
It's okay not to be okay. Sometimes it's hard to follow your heart. Okay, das war's. Tschüss. Ey, danke, danke Pietro. Holy shit, Mann. Ohne Spaß, Mann. Dass er einfach jetzt, dass er einfach mitmacht, ey, ganz ehrlich, Ehrenmann. Ja, ich liebe Pietro einfach so sehr. Ich, den vermisse ich auch. Ich muss euch ehrlich sagen, Knossi und Pietro, die Kombination mit den beiden vermisse ich ultra. Holy shit. Danke Pietro, Ehrenmann. Die Donau musste echt nicht sein. Die Donau musste, ihr könnt mir sagen, was ihr wollt.